von einem historischen Gipfel sprach der ukrainische Präsident Poroschenko, als er am Mittag die Spitzenvertreter der EU in Kiew empfangen hat. Schließlich geht es darum, das Assoziierungsabkommen zu feiern, das die Ukraine noch näher an die EU heranrückt und weiter loslösen soll vom Einfluss Russlands. Im September tritt das Vertragswerk endgültig in Kraft. Einige Vereinbarungen darin, wie etwa der Verzicht auf Zölle, die gelten allerdings schon seit längerem. Ein herzlicher Empfang in Kiew. EU-Ratspräsident Tusk und EU-Kommissionspräsident Jean-Claude Juncker besiegeln ein Partnerschaftsabkommen, das vor vier Jahren fast fertig ausgehandelt wurde. Für Präsident Petro Poroschenko ein Meilenstein in seiner Politik der Westannäherung. Hier ist das Hauptdokument, das die Kooperation zwischen der Ukraine und der Europäischen Union beschreibt. Die Ukraine wird sich auf keine Kompromisse einlassen, was unsere Europapläne betrifft, die hier in diesem Assoziierungsvertrag stehen. Ukrainer dürfen jetzt visafrei in die EU einreisen, beide Seiten verzichten auf Zölle, Investitionen werden erleichtert, der Handel mit der EU wächst bereits seit Monaten. Doch der Kampf gegen Korruption geht nicht so schnell voran, wie es sich der Westen und die ukrainischen Reformer wünschen. Heute kann ich sehen, dass ihr nicht durch einen äußeren Feind besiegt werden könnt, ihr seid zu stark. Nur durch euch selbst könnt ihr verlieren. Deshalb müsst ihr unter allen Umständen eure Einheit bewahren und innere Konflikte wie die Pest vermeiden. Eine abschließende Gipfelerklärung, die den EU-Beitrittswunsch der Ukrainer anerkennt, wird es nicht geben. Die Niederlande hatten sich dagegen ausgesprochen.